Hallo miteinander. Sali. Ah ja, Higher Lower heisst das Game. Ich hätte gerade sagen, ich habe gar nicht überlegt, was es ist. Gibt schon lange, Nichts dass Neues. Die Leute machen und uns ist langweilig gewesen. Haben wir gedacht, Langweilig weisst du was? Machen wir doch, hey. Machen wir doch, ey. Fuck it, hey. Ich weiß gar nicht, warum. Fuck it. Okay. Warte schnell, du hast vorher schnell gespielt? Was hast du gehabt? Apropos, hallo 15. Isis. 15? Ja. 15? Ja. Ich glaube, ich bin noch nie so weit gekommen. Fall. Higher. Ja, Safe Call, wer interessiert hat. Start Die Today. Lower. Wer ist das? Lower. Bist du sicher? Ja. Ich kenne ihn eh nicht. Ach, was? 3 Millionen auf ist gewesen? Lower. Italien sucht doch jeder mal. Lower. Wieso glaubst du mir's nicht? Wie viel hast du gehabt? 14? 15. What the hell? Ich sehe es schon. Ich habe sie auch immer allein besser geschafft als zusammen. Higher. Ja, würde jetzt auch sagen. Jackpot. Oh. Higher. Ich würde jetzt auch higher sagen. Ju! Lower. Hä, du siehst das schneller als ich, Mann! Nein, aber wenn so etwas hoch kommt, ist es meistens nächstens lower. Ich würde sagen höher. Easter Island. Die Osterinsel. Mit diesen Figuren. Das heisst doch anders. Ah, Nein, die warte, heißen das ist andere. Osterinsel. Nein, da meine ich etwas anderes. Höher? Ja, ich würde Da habe sagen. ich keine Ahnung. Ey. Oh shit. Meine ich das nur oder ist das tot langweilig? Ja. Lower, lower, Das lower, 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 Die Amerikaner, ey. Lower, What? Lower, Ja, safe call. Slatana! Lower, Was ist da gewesen? Lower. Ah ja, etwa 200, gell? Ja. Who the fuck hat schon Fresse, Mann, ey? Nein, ich hätte höher gesagt. Oh, Nein, zum Mann. guten Glück. Lass mich nächstes Mal wieder überlegen. Ja, höher. Ja, so, wie heisst das schon wieder? WWE oder wie? Was ist Ja, da? echt Wrestling. Ich habe so scheiß selten geschaut, ey. Ich würde sagen lower. Zum Beispiel eher. Ich würde lower sagen. Ene, mene, mu und raus bist du. Ah. Ich habe lower wollen. Hey, ist ja hure lang. Also das ist Jennifer ziemlich, Lopez. Ziemlich sicher höher. Ey. Wenn nicht, dann gut. Habe ich nicht mehr sagen. What? Bist du high, Mann? What? Ja, Candy Crush. Weißt du, wie viele Leute spielen das? Ja, aber warum muss man das googlen, Mann? Lower. Ah nein, das war höher gewesen. Higher. Hey, das ist ja hure langweilig. Das ist mal. Wer ist das? Keine Ahnung, ich mache echt höher. Also irgendeine wichtige Person sein, wenn sie da drin Ich ist. dachte, ich muss mal googlen, aber bevor ich M und so Sachen drücke und etwas anderes kommt, nee. Safe Call. Ja. Schau jetzt, ich mache jetzt einen Rush und werde mehr schaffen als drei. Ja. Schau jetzt. Zack. Also, wann machst du jetzt einen Rush? Lower. Schwarz! Wer ist das? Wenn ich noch nicht kann, ist er lower. Kann ich nicht Höher? lower? Ja, ziemlich sicher höher. Oh nein. So dumm, Mann, nein. GG. Das ist dein Fachgebiet. Was? Sieht nicht so aus, als wäre ich für Iran oder Libanon? Nein, das ist höher. Ja, das ist dein Fachgebiet. Oh Lower. Mann, ey. Was? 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 Genau so fühle ich mich jetzt gerade. Was ist das gewesen, Mann? Was ist das andere schon wieder gewesen? Ich habe gar nicht gelesen. Ja, auch nicht. Lower. Jo, ja, aber knapp gewesen. Photoshop sucht fast jeder. So Tutorials und so Scheiß. Ich würde trotzdem lower sagen. Ich sag higher. Easy! Gott sei Dank. Menopause. Da kannst du dich jetzt aus. Was ist das? Lassen wir es lassen. Du kennst dich. Okay, wir machen jetzt letzte Runde. Concentration. Ist mal Ah, easy. das ist, Jennifer glaub, slower. Lopez, ey. So sieht übrigens der Weg aus. Ja. Auch nicht mit so sexy Haaren. Und allgemein nicht so sexy. Auch nicht mit der Brille. Lower. Eigentlich hat er nur Bart. Lower. 50 Cent. Come in the club. Oh shit. How to be happy. Ein Lower. Da kennst du dich aber nicht aus. Was ist Ryan? 90.000. Die sind doch erst mal erst abgestürzt, dann higher. Das ist aktuell. Ja, die sind abgestürzt wie die anderen. Higher. Ja. Oha! Oha! Okay, ich tu schnell googeln. Ich hoffe, das was jetzt echt. Diese Dreieck, Big Brother. Das ist safe kein Lower. Ja. George Foreman. Lower. Kenne ich nicht, aber irgendwie kommt mir der Name auch bekannt vor. Ja, George Freeman vielleicht. Ja, der ist nicht George Freeman. I need help. Also was? Höher. Höher? Ich sage höher. Kennst du den? Nein. Ja, vielleicht ist er ein Pornostar. Ah, was ist Höher. das gewesen, Mann? Höher. Bist du sicher? Ja. Oha. Also Rekord haben wir schon mal geschlagen. Und das beim Lower. letzten, hä? Ich würde high. Nein, lower. Wer Lower. interessiert Senegal? Ey? Ist aber ist schon noch knapp gewesen im Fall. Citizen Kane. Ich hätte es lower gesagt, alles so graue Sachen, das wird hure low geklickt. Stimmt, ja. Alter, wir haben 20! Oh. Und ich habe gesagt, wir machen den letzten. Higher. Ja. Ich sag lower. Mach höher. Ich sag lower. Ich sage höher. Ach komm jetzt. Mach höher. Uff. Uff. Das ist aber lower. Alter, wann hören wir einen auf, ey? Wer? Lower. Oh nein, hey. Oh, 99 of people score less than you. Was? 99% of people haben einen kleineren Score als wir. Das heisst, wir sind schlau und zusammen halt doch wieder. Hä? Ja. Fuck. Wir sind schlau. Hey. Also, hey, danke fürs Zuschauen. Es war mega actionreich gewesen. Es hat uns mega viel Spaß gemacht. Ein schöner. Schön.